Hallo und herzlich willkommen zu unserem Podcast. Heute sprechen wir über ein Thema, das wirklich jeden betrifft. Warum kommen so viele Menschen immer zu spät? Bevor wir beginnen, abonniert bitte unseren Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr keine neuen Folgen verpasst. Ja, danke fürs Einschalten. Dieses Thema ist super spannend, weil fast jeder jemanden kennt, der ständig zu spät kommt. Manche machen es aus Gewohnheit, andere merken gar nicht, wie schnell die Zeit vergeht. Und oft entstehen dadurch kleine oder auch große Probleme im Alltag. Genau. Und ich finde, Pünktlichkeit ist in Deutschland, Österreich und der Schweiz wirklich ein wichtiges Thema. Viele Leute sagen, 5 Minuten vor der Zeit ist die wahre Pünktlichkeit. Und wenn man zu spät kommt, wirkt es manchmal respektlos, auch wenn man es nicht böse meint. Ich glaube, viele Menschen unterschätzen einfach, wie lange Dinge dauern. Man denkt, ich brauche nur 2 Minuten und am Ende sind es 10. Dann kommt noch Stau, ein voller Bus oder ein spontaner Anruf dazu. Und plötzlich ist man später, als man wollte. Mir passiert das manchmal morgens. Man denkt, man hat genug Zeit, aber dann sucht man den Schlüssel, findet die Tasche nicht oder merkt, dass man noch etwas vergessen hat. Das sind ganz typische Situationen, die jeder kennt. Ja, absolut. Und ich finde, Pünktlichkeit hat auch viel mit Respekt und guter Organisation zu tun. Wenn man pünktlich ist, zeigt man, dass man die Zeit der anderen wertschätzt. Gleichzeitig muss man sich selbst aber auch nicht stressen, sondern die Balance finden. Manche Menschen sagen, sie sind kreativer oder entspannter, wenn sie nicht so streng nach der Uhr leben. Ich kann das verstehen, aber im Alltag, bei Terminen oder bei der Arbeit funktioniert das nicht immer gut. Da muss man einfach ein bisschen planen. Es ist interessant, wie unterschiedlich Menschen ticken. Manche brauchen immer extra Zeit, andere sind immer 10 Minuten früher da. Und oft führt das zu Missverständnissen, weil jeder ein anderes Gefühl für Zeit hat. Genau deswegen ist dieses Thema so spannend. Es zeigt, wie unterschiedlich wir sind und wie sehr kleine Gewohnheiten unseren Alltag beeinflussen können. Und oft steckt viel mehr dahinter, als man auf den ersten Blick denkt. Und wenn man darüber nachdenkt, merkt man schnell, dass es nicht nur ums zu spät kommen geht, sondern auch darum, wie wir unseren Tag planen, wie wir Stress wahrnehmen und wie wir mit Verantwortung umgehen. Ja, und ich glaube, wenn man versteht, warum Menschen oft zu spät kommen, kann man auch besser mit solchen Situationen umgehen. Egal ob im Job, in der Beziehung oder bei Freunden, ein bisschen Verständnis hilft immer. Genau. Und damit wird klar, dass Pünktlichkeit nicht einfach nur eine Gewohnheit ist, sondern etwas, das viel mit unserer Persönlichkeit und unserem Alltag zu tun hat. Und je besser wir das erkennen, desto leichter wird es, entspannt und organisiert zu bleiben. Gut, dann schauen wir uns jetzt genauer an, welche psychologischen Gründe dahinter stehen, wenn jemand immer wieder zu spät kommt. Viele Menschen glauben, dass ständiges zu spät kommen einfach schlechte Organisation ist, aber oft steckt viel mehr dahinter. Manche unterschätzen ständig die Zeit und denken, sie schaffen alles schneller als in Wirklichkeit. Ja, das nennt man auch den Optimismusfehler.
Man ist überzeugt, dass eine Aufgabe nur wenige Minuten dauert, obwohl man genau weiß, dass es eigentlich länger braucht. So entsteht jeden Tag derselbe Stress. Ein weiterer Grund ist Perfektionismus. Viele wollen alles perfekt machen, bevor sie das Haus verlassen. Sie kontrollieren Dinge doppelt, wechseln die Kleidung oder räumen noch schnell etwas auf und verlieren dabei wertvolle Zeit. Manche Menschen kommen auch zu spät, weil sie Schwierigkeiten haben, Prioritäten zu setzen. Sie springen von einer Sache zur nächsten und merken gar nicht, wie die Zeit vergeht. Am Ende ist es wieder später als geplant. Es gibt auch Menschen, die unter Druck besser funktionieren. Sie sagen oft, dass sie in den letzten Minuten produktiver sind. Doch diese Gewohnheit führt leicht dazu, dass man Termine zu spät erreicht und ständig hetzen muss. Ein anderer Punkt ist die Ablenkung. Das Handy spielt eine riesige Rolle. Man will nur kurz eine Nachricht checken oder ein Video anschauen und plötzlich sind 10 Minuten weg. Das passiert viel häufiger, als man denkt. Viele Menschen haben auch ein anderes Zeitgefühl. Für einige sind 5 Minuten ganz kurz, für andere ist es schon lang. Deswegen entstehen oft Missverständnisse, besonders wenn zwei Menschen unterschiedliche Rhythmen haben. Interessant ist auch, dass manche Menschen innerlich blockiert sind. Wenn ihnen ein Termin unangenehm ist oder sie etwas nicht mögen, kommen sie häufiger zu spät. Das Unterbewusstsein spielt in solchen Momenten eine große Rolle. Ja, und manchmal ist zu spät kommen auch eine Art Selbstschutz. Man versucht unbewusst unangenehme Situationen zu vermeiden, indem man sie hinauszögert. Das merkt man oft erst, wenn man genauer darüber nachdenkt. Aber egal welche Gründe dahinter stehen, es zeigt, dass Zeitmanagement nicht nur eine organisatorische Frage ist. Es hat viel mit Gefühlen, Motivation und den eigenen Gewohnheiten zu tun, die man über Jahre entwickelt hat. Genau. Und wenn man versteht, warum man selbst oder andere oft zu spät kommen, kann man viel besser darauf reagieren. Das hilft nicht nur im Alltag, sondern auch im Umgang miteinander, weil man Situationen gelassener sieht. In vielen Ländern gibt es unterschiedliche Erwartungen an Pünktlichkeit. In Deutschland, Österreich und der Schweiz ist es zum Beispiel ganz normal, ein paar Minuten früher da zu sein. Das gilt als höflich und zuverlässig. Ja, und wenn man zu spät kommt, wirkt es oft so, als würde man die Zeit der anderen nicht respektieren. Viele Menschen nehmen das wirklich persönlich, auch wenn es gar nicht böse gemeint ist. Deshalb entstehen schnell Missverständnisse. Interessant ist, dass Pünktlichkeit stark von der Erziehung abhängt. Wenn man als Kind gelernt hat, immer rechtzeitig loszugehen, bleibt diese Gewohnheit meist ein Leben lang. Aber wenn die Familie eher entspannt war, übernimmt man diesen Stil oft automatisch. In anderen Kulturen ist Zeit viel flexibler. Dort bedeutet 10 Minuten später oft gar nichts. Menschen gehen entspannter mit Terminen um. Wenn man das gewohnt ist und dann nach Deutschland kommt, kann das am Anfang ein großer Unterschied sein. Der moderne Alltag macht die Situation auch nicht leichter. Smartphones lenken uns ständig ab. Man will nur kurz etwas checken und vergisst die Zeit. Das passiert sogar Menschen, die eigentlich sehr organisiert sind. Dazu kommt, dass viele Leute immer mehr Dinge gleichzeitig erledigen wollen.
Dieses ständige Multitasking führt dazu, dass man sich verschätzt. Man denkt, man schafft noch schnell etwas, aber am Ende wird es doch länger. Auch der Arbeitsalltag spielt eine Rolle. Wenn man viele Termine hat, kann man nicht bei jedem Meeting pünktlich erscheinen. Manchmal dauert ein Gespräch länger oder der Weg von einem Ort zum anderen ist einfach zu knapp geplant. Besonders in Großstädten ist das ein großes Thema. Öffentliche Verkehrsmittel sind oft voll, kommen zu spät oder fallen aus. Dann kann man noch so organisiert sein und kommt trotzdem später, als man eigentlich wollte. Und manchmal liegt es auch an der inneren Haltung. Manche Menschen denken, es ist nicht so schlimm, wenn ich ein paar Minuten später komme. Andere fühlen sich sofort gestresst, wenn sie nicht früher dort sind. Genau. Und diese Unterschiede zeigen, wie unterschiedlich jeder Zeit wahrnimmt. Es gibt keinen komplett richtigen oder falschen Stil, aber es beeinflusst stark, wie wir miteinander umgehen und wie wir unseren Alltag strukturieren. Viele Menschen möchten pünktlicher werden, wissen aber nicht genau, wo sie anfangen sollen. Ein einfacher Tipp ist, immer etwas extra Zeit einzuplanen. Wenn man 10 Minuten früher losgeht, fühlt sich alles viel entspannter an. Ein guter Trick ist auch, sich realistische Zeiten zu setzen. Viele unterschätzen Wege oder kleine Aufgaben. Wenn man ehrlich zu sich selbst ist und etwas mehr Luft lässt, passieren weniger unangenehme Überraschungen. Man kann auch feste Routinen entwickeln. Wenn man jeden Morgen die gleichen Schritte macht, verliert man weniger Zeit. Das hilft besonders Menschen, die sich schnell ablenken lassen oder gern spontan handeln. Es hilft auch, das Handy bewusst wegzulegen. Wenn man es kurz vor dem Losgehen benutzt, verliert man schnell Zeit. Eine Nachricht oder ein Video reichen schon und man ist wieder ein paar Minuten im Rückstand. Manche stellen sich bewusst 2 Wecker. Der erste zeigt die Zeit zum Fertigmachen, der zweite bedeutet, jetzt sofort rausgehen. Das klingt einfach, aber für viele funktioniert es sehr gut im Alltag. Ein weiterer Punkt ist, früh genug Informationen zu sammeln. Wenn man weiß, wie lange der Weg dauert oder ob es Stau gibt, kann man besser planen. Viele Apps helfen dabei, damit man nicht völlig überrascht wird. Wichtig ist auch, ehrlich zu sich selbst zu sein. Wenn man merkt, dass man immer zu spät kommt, sollte man sich fragen, warum das passiert. Wenn man die eigenen Gewohnheiten versteht, kann man sie leichter ändern. Und manchmal hilft es, kleine Belohnungen zu setzen. Wenn man es rechtzeitig schafft, kann man sich etwas Schönes gönnen. Das motiviert und macht es leichter, neue Gewohnheiten beizubehalten. Am Ende geht es nicht nur um Pünktlichkeit, sondern auch darum, Stress zu vermeiden. Wenn man mehr Ruhe hat, fühlt sich der ganze Tag besser an. Pünktlichkeit ist eine kleine Sache, die einen großen Unterschied macht. Genau. Und wenn man Schritt für Schritt an sich arbeitet, wird man bald merken, dass sich vieles verbessert. Beziehungen, Arbeit und Alltag laufen einfacher, wenn man zuverlässig und entspannt unterwegs ist. Danke, dass ihr heute dabei wart. Wir hoffen, dass euch unsere Tipps helfen, euren Alltag leichter und stressfreier zu gestalten. Bleibt motiviert und versucht jeden Tag kleine Schritte zu machen, dann wird Pünktlichkeit irgendwann ganz normal für euch.
Abonniert unseren Kanal, liked dieses Video, aktiviert die Glocke und schreibt in die Kommentare, welche Wörter oder Tipps euch heute am meisten gefallen haben. Der Optimismusfehler. Manchmal unterschätze ich alles wegen des Optimismusfehlers. Viele Menschen kommen zu spät, weil der Optimismusfehler eine große Rolle spielt. Die Ablenkung. Durch die Ablenkung am Handy verliere ich schnell Zeit. Ablenkung kann dazu führen, dass man Termine vergisst. Die Priorität. Wenn man klare Prioritäten setzt, bleibt man besser organisiert. Oft ist zu spät kommen ein Zeichen für fehlende Prioritäten. Das Zeitgefühl. Mein Zeitgefühl ist morgens völlig anders als am Abend. Menschen mit schlechtem Zeitgefühl kommen öfter zu spät. Die Gewohnheit. Ständiges zu spät kommen wird schnell zu einer Gewohnheit. Neue Gewohnheiten brauchen Zeit, um sich wirklich zu entwickeln.